1, 2, 3, 4 Ich komme! Mal sehen, wo sie sich versteckt haben. Eichhörnchen, ich habe dich entdeckt. Komm raus! Und wo sind der Igel und das Häschen? Aha, hab dich! Da bist du also! Kommt runter! Dieses Mal zählen wir hier! Bea, möchtest du auch Verstecken spielen? Na klar! Es schüttet wie aus Eimern! Schnell raus aus dem Graben! Auweia! Der Abhang ist zu rutschig! Das Unwetter wird immer schlimmer! Wir müssen schnellstens die Paw Patrol rufen! Junge, Junge! Es regnet in Strömen! Oh, ein Notruf! Sky scheint in Schwierigkeiten zu stecken! Rubble, was ist denn los? Was? Sky ist im Wald und braucht unsere Hilfe! Los, schnell! Oh, es hat aufgehört zu regnen! Rubble, wir sind hier unten! Der Baum brennt! Marschall, du weißt, was zu tun ist! Wupp! Geht klar! Rubble, jetzt bist du dran! Na endlich! Wir kommen nicht hoch! Der Hang ist zu rutschig! Sky, du kannst doch fliegen! Wupp! Geht nicht! Mein Motor ist nass geworden! Ich weiß, was zu tun ist! Ich weiß, was zu tun ist! Die Kleinen zuerst! Na komm, kleiner Igel! Eichhörnchen! Eichhörnchen! Jetzt du! Eichhörnchen! Jetzt du! Eichhörnchen! Juhu! Wupp! THE Bär ist zu schwer! Ich schaffe es nicht. Ich erledige das. Chase, gib mir das Seil. Hier, Rubble. Eins, zwei, drei. Prima. Alle sind in Sicherheit. Sky, du hättest dir die Wettervorhersage ansehen sollen. Ja, stimmt. Tschüss.